dir. Geschichte zum Stein. Ja, ich habe den Wie alt ist denn der Stein? paar hundert Jahre. Sicher. Ja, ich vermute auch vielleicht von Belgien. Der ist von Belgien, ja. Na, vielleicht gibt es noch ein anderes. Nein, hör auf. das Vielleicht nur gibt's noch Belgien. ein anderes Land. Nein, das ist nur aus Belgien. In Portugal habe ich einen mitgenommen, einen Pflasterstein, viereckig, aber der geht nicht. Aber der... Das ist ein belgischer Brocken.